Willkommen zu Bauernregeln für Trinker. Die heutige Ausgabe: Greift der Kellner zum Glenkern, dann ist der Whisky nicht mehr fern. Füllt ein Jumek in das Holz, ist der Brenner richtig stolz. Schreit der Artback-Fan im Keller, war der Flipper wieder schneller. Liegt das Fessle leer im Keller, war der Thilo wieder schneller. Grüße an den Kaskant. Kommt ein Whisky-Fan vorbei, zittert jede Brennerei. Willst du dir die Kehle spülen, dann geh mal nach dem Lager wühlen. Schwappt in der Flasche die dunkle Suppe, freut sich gleich die ganze Gruppe. Zahlst den Preis du vom McKellen, gibt's zu Hause wieder Schellen. Hängt der Schotte überm Fass, wird wenigstens das Holz nicht nass. Das Trinkgefäß, sobald es leer, macht keine rechte Freude mehr. Die Preise werden immer schlimmer, durch irgendjemand kauft es immer. Kommt neuer Whisky in den Laden, dann tut es echt dem Konto Schaden. Gibt sich der Sherry richtig Mühe, dann gibt es eine dunkle Brühe. Hast in der Nase du die Asche, ist Kul Ila in der Flasche. Der Genießer spitzt das Ohr, redet man von Oktomor. Das Schnapsgefäß, sobald es leer, macht keine rechte Freude mehr. Blöd.